Wir haben die beste Werkstatt Deutschlands, wenn es um Automaten geht. Warum habe ich so eine große Fresse, was das angeht? Sicherlich sind auch ganz viele andere richtig gut, haben tolle Techniker, gut ausgebildete, aber ich glaube, dass wir hier schon einen guten Job machen. Das hat natürlich auch damit zu tun, dass wir gut geschult worden sind, dass wir regelmäßig auch an solchen Schulungen teilnehmen, hier in Deutschland, in anderen Ländern und halt immer auf dem neuesten Stand sind. Auch wir stehen oft vor Herausforderungen. Ihr könnt euch das so ein bisschen vorstellen, wie bei einer Kfz-Werkstatt. Da ist es so, ihr habt ein Problem, fahrt mit dem Auto in die Werkstatt und da wird dann vor Ort geguckt, was ist damit. Wir müssen ganz viel am Telefon machen und halt schauen, wo sind die Fehler, müssen ganz viel uns auch darauf verlassen, dass der Kunde auch wirklich das Richtige sagt und richtig guckt, was wir für Probleme haben. Ist natürlich oftmals eine Herausforderung, aber wir lassen keine Kunden im Regen stehen. Wir versuchen immer eine Lösung zu finden und deshalb würde ich sagen,